So, grüß dich zurück bei The Long Dark. Wir haben das große Problem, wir müssen durch den Sturm und ich glaub kaum, dass der aufhört, wenn wir jetzt da eine Nacht verbringen, dass wir da weit kommen. Ich hab jetzt eine kleine Planänderung. Wir werden diese Straße entlang marschieren in Richtung Mollys Scheune und uns dort einmal einquartieren. Ich hoffe, wir haben nix vergessen. Is noch was, Mädel? Weil jetzt wird's nämlich kritisch. Ich hab müssen zwei-, dreimal schneiden jetzt in der Zwischenzeit, weil ich einfach en Scheißdraht hab. So. Wie du siehst, wir haben atemberaubend grausliches Wetter. Ja, wir sind richtig. Unsere Taschen sind voll, wirklich voll. Und wie du siehst, das Wetter spielt uns übelst mit. Ja, leider. Ja, Mollys Scheune ist der erste Anlaufpunkt, den wir momentan haben. Und wenn ich mich nicht täusche, haben wir's da jetzt gleich wieder mit Wölfe zu tun. Scheiße. Ja. Wie ich's gesagt hab. Ja, ob dein Kopf taub wird, ist mir jetzt scheißegal. Ah, du Sau, du! Ah! Drecksau, Entschuldigung. Wir müssen uns jetzt ein bissel beeilen. Weil wir haben jetzt momentan noch immer die Verbrennungen, oder, ja, du weißt eh schon, was ich mein. Und das hat unseren Gesundheitszustand definitiv verschlechtert. Diese Vereisungen, was du an die Händ halt hast, ne? Schnell speichern, der Sturm. Wie gesagt, diese Timberwolf-Mechanik ist auf der einen Seite extremst geil, aber auf der anderen Seite ist die so, ja, fast schon nervtötend. Bitte halt durch, Astrid. Da ist die Brücke, sehr schön. Wir müssen uns jetzt ein bissel beeilen. Wenigstens einmal zu Mollys Scheune. Da is noch a Stickl. Noch nie is mir persönlich a Weg zu irgendeim Ziel so lang vorkommen wie in dem Spiel. Wart mal ganz kurz. Na. Bissl noch. Wieder speichern. Machen wir so. Ich hoff, das geht sich noch aus. Normal schon. Aber was hab ich mittlerweile gelernt in dem Spiel? Es is im Leben nix normal. Ich mein, das weiß ich sowieso schon, aber pff, wurscht. A Stickl noch. Wir können wieder a Stück laufen. Sehr schön. Nachladen brauchen wir nicht. Sehr schön. Wie gesagt, diese eine Quest da unten, die lassen wir einfach. Oder diese eine Mission da, das is wurscht. Wenn jetzt nicht unbedingt der Sturm gekommen wäre, hätt ich's ja gemacht. Boah. Wie das Metall von der Brücken arbeitet, das haben sie so geil gemacht. So, Mollys Scheune muss jetzt da irgendwo sein. Außer sie hat sämtliche Türen vernagelt, dann haben wir a Problem. Nein, sie hat sie nicht vernagelt. Sehr gut. Aber da is wenigstens a bissl wärmer. Da hätt ma sogar Holz. A bissl eins zumindest, was schon mal gut is. Wurscht. Komm, so Mädel, jetzt darfst du a bissl a Feier machen. Ja, da hätt ma genug. Brennstoff hinzufügen, Stöcke, Altholz. So. Ah, herrlich. Ja, wir werden jetzt da müssen noch mal ein, zwei Tage ausharren. Es tut mir leid. Leider kann die Kleine da nicht viel ablegen, außer 5 Kilo. In deiner Leich können wir auch nix ablegen. Nö, schade. Egal. Wir werden. Warte mal. Da. 9 Minuten. Ah, speichern, danke. 9 Minuten. Sehr gut. Weißt was? Wir werden dabei trotzdem a bissel a Feuerholz da einerlegen. Wenigstens einmal. Da wenigstens einmal die 1,75 Kilo. Das is einmal das Wichtigste. Jetzt haben wir a bissel a Sicherheit. A bissel eine. Sehr gut. Wir werden jetzt mal schauen, dass wir die Kleine irgendwie auf Vordermann bringen. Trinken. Wie weit is denn eigentlich der Funkturm entfernt? Hä? Achso, die hab ich gesagt, lass ich, is wurscht. Ich will jetzt mal a bissel in der Geschichte weiterkommen. Da waren wir auch. Und die Mine, wart einmal, die Mine wird da irgendwo, na. Die Mine is da herum, auf der Seite, genau. Da oder da, aber ich glaub eher da is der, okay, die Mine weg. Da oder da oben. Ah, herrlich. Es is Mittag. Was machen wir jetzt? Wart einmal, war da oben nicht irgendwas? Na. Na, zahlt sich gar nicht aus, da aufzugehen. Na, zahlt sich überhaupt nicht aus. So, haben wir das da auch einer. So. Okay. Wir werden jetzt da mal a bissel was essen. Ja, a bissel taktischer vorgehen jetzt. Oh. Aber da drin is eigentlich eh relativ warm. Für die Long-Dark-Verhältnisse halt. Weißt was? Scheiß drauf. Wir werden da übernachten und hoffen, dass der Sturm am nächsten Morgen vorbei ist. Perfect. Genau, du sagst es, mein Schatz. Umlagern, die Hälfte nehmen wir mal. Wir haben ja da hinten eh noch zwei Bretter, die können wir später noch mitnehmen. Aber die dauern noch nicht so lang, genau. Das sind ja nur 9 Minuten, die können wir investieren. Sehr gut. Da können wir jetzt noch 2 Kilo eini tun. 6 Stunden, okay. Ja, das ist die Zeit jetzt, da müssen wir uns jetzt ein bissel, ja, die müssen wir uns jetzt beschäftigen. Erfrierungen, genau, die hat sie an die Bladern. unsere kleine Maus. So. Nein, nein. Da hammer gar nix. Wir haben eigentlich von den Sachen gar nix mit, das fällt mir grad auf. Wo ist jetzt der Tee? Trinken. Es wird, es wird. Sehr gut. Ah. Weißt was? Wir könnten uns noch a Dose machen. So, wie schauen wir aus? Sie ist satt, Temperatur steigt, verbessertes Aus. Du hast Erfrierungen, dein allgemeiner Zustand hat sich dauerhaft verschlechtert. Scheiße. Wie kriegen wir die weg? Das ist jetzt die große Frage. Damit hat sich dein Zustand verbessert. Während jetzt mal. Warte mal, wie lang läuft denn das Feuer noch? 5 Stunden. Wir werden jetzt mal 3 Stunden schlafen. Haben wir nix. Okay, das haben wir drüben. Ja. Ich schau nur grad, was wir da herinnotslegen könnten, rein theoretisch. Okay. Weißt was? Wir werden's jetzt riskieren, schau her. Den nehmen wir. Da, schau, der ist. In ein bisschen schlechterem Zustand. 10 Stunden. Ich bin halt nur der großen Hoffnung, dass wir die Verbrennungen wegkriegen. 4 Stunden. Bitte lasst den Sturm vorbei sein, das kann's ja nicht sein. Oder geht der jetzt 17 Jahre lang? Ja. Musik, hör auf, bitte, danke. Okay. Wie Erfrierungen? Ah, dreimal. Toll. Braucht man nicht. Gut. Wir werden uns jetzt einmal in Richtung Turm bewegen. Vielleicht hammer Glück. I mein, Glück is in dem Spiel immer relativ gesehen. Aber i glaub, dass der Sturm noch net einmal aufgehört hat. Bügelsäge hab i noch nie gefunden, eine. Na, hab i in dem LP keine gefunden. Privat hab i mal eine gefunden, auf irgendeiner Karten, aber da bis jetzt noch nie. Geh, komm, wie lang geht denn der depperte Dreckssturm? I glaub, der Sturm wird uns jetzt bis zum Schluss verfolgen. Da müssen wir entlang. Wir müssen einen anderen Weg finden. Das heißt, wir müssen da um den Berg herum. I can't feel my feet. Ich weiß, mein Schatz, bitte halt's Maul. Da is a Höhle. I vertrau der Ruhe dort so net. Okay, da is nix. So. Oh. I've never felt so cold in my life. Warte mal. Falls wir jetzt abstürzen werden. Bitte, Baby, bitte, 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 komm auf, bitte, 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 der Box, der Box, der Box, bitte, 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 bitte. Astrid, du bist eine geile Sau, dir sag ich's. Geh, Scheiße, wir haben uns verlaufen, aber Vollgas. Wir Wir sind am falschen Berg herum, ich wer gleich narrisch. Egal, wir haben bei der Höhle gespeichert. Danke. Schatzquasten da. Da, wo ist? Da, wo ist der Turm? Sag mal, dass wir uns schon wieder in die falsche Richtung bewegen. Ja, da ist ja nix. Warte einmal. Wir werden müssen da entlang spazieren, das hilft nix. Ja, aber da gehen wir in die komplett falsche Richtung, wie immer halt. Wie kommen wir jetzt auf diesen depperten Turm? Was ist da in die Richtung? Da geht's wieder zurück. Boah, der Schneesturm ist brutal. So, jetzt haben wir ein Problem. Scheiße. Why didn't that work? Dann braucht man einen Verband, hilft ja nix. Da war ich jetzt ein bissel zu übermütig. Scheiße. Ja, aber ich hätt's wissen müssen, dass unsere Hauptdarsteller oder unsere Hauptcharaktere nix aushalten. Weißt was? Das hat so keinen Sinn. Dann schauen wir, dass wir lieber in die Mollys Scheune zurückkommen. Nochmal eine Nacht drüber schlafen und dann uns eine andere Taktik suchen. BZW einen anderen Weg, da müssen wir auffi. So. Na. Sag einmal, wo ist denn die Scheune, bitte? Die ist vor uns, aber ich sieh's nicht. Da ist sie. Es hat keinen Sinn, es hat keinen Wert. Scheiße. Oh, yeah. That's a good one. Brav. Ah. Brennstoff hinzufügen. Ja. Jetzt müssen wir auf der Karte nochmal schauen. Wir müssen eigentlich da an der Brücke zur Brücke und uns da durch aber arbeiten, so um, dass wir zum Funkturm kommen. Aber wenn der depperte Scheißsturm nicht wär, wär das viel besser. Ja. Wir werden uns jetzt mal 2 Stunden hinlegen und dann werden wir nochmal einen Versuch wagen. Okay. Trinken. Trink was. Da, bitte, Mädel. Der Sturm ist hartnäckig. So, wir speichern da jetzt nochmal, weil es kann sicher sein, dass jetzt nochmal was schief geht. Ist das die Brücke? Ja. Sin wir noch richtig unterwegs? Ja. Ich weiß, Astrid. Ich weiß. Ja, hilft nix. Wir müssen einen weiteren Weg gehen. Das kotzt mir jetzt zwar ein bissel an, aber es hilft nix. Einmal Richtung Fluss, da sin wir ja grad, genau. Wow. Schau. Ah. Ah! Kruzifix, du kleine Mistsau. Ja, aber wir können das nicht mitnehmen. Der Wolf hat mich jetzt grad aus dem Konzept gebracht, aber Vollgas. Wir müssen zu der Straße. In die Richtung. Jetzt ist die Frau schon wieder miad. Warum, Spiel? Warum tust du mir das jetzt an? Was hab ich dir getan? Das ist aber anders sei, oder? Wenn ich jetzt da hergeh. Na, da waren wir ja schon. Na, das müsste nimmer so viel. Scheiße! Also der Sturm macht mich fertig. Bitte, Mädel, bitte. So knapp vorm Ziel, bitte. Ich weiß zwar nicht, wie du das. Wir sind halb hin. Und den Schlafsack haben wir sicher nicht mitgenommen. Na. Da ist die Straße. Aber wart einmal. Na, wir können uns ja nicht einmal so ein Hütterl bauen oder so ein Schneedingsbums da. Ah, das ist hart, ja. Na. Wir sind gleich da, hoffe ich halt einmal. Alter, den Funkturm im Schnee finden, das ist ja geil. The radio tower. So I have a chance, at least. Astrid, wir haben echt mehr Glück als Verstand. Trottel. Wonder if I can drop any of this gear. Jetzt finden wir's, ne? Barely walk with this much gear. My body's numbing. Wir haben mehr Glück als Verstand. Can only hope the radio in here is in better shape than everything else in the valley. Da ist sogar ein Bett. Okay. Aber wir sind leider am Arsch. Weil der Scheiß hat net einmal einen funktionierenden Wir werden was anderes probieren. Die Temperatur steigt eh. So, trink jetzt einmal ein bissel was. I'll take it. Geil. Okay. Ja, es hilft nix. Wir müssen uns da jetzt herlegen. Ja. Es wird Zeit. Hilft nix. 12 Stunden. Bissel an Durscht hat sie. Dieser verfickte Sturm wird ja wohl bald einmal vorbei sein, oder? Da haben wir noch eine Stunde. Bett, wo bist denn da? Zwei. Sehr gut. Trinken. Trink, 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 Baby. Trink, trink, trink. So. Nix. Is aa leer. Okay. Was für ein Funkgerät soll ich da benutzen? Hope nobody needs this anymore. Na, das, glaub ich, braucht keiner mehr. Oh. I can use this. Sicher können wir das brauchen. Aber wir sollen das Funkgerät benutzen. Ja, aber wo? Warte mal. Verwende das Funkgerät. Ja, aber wie? J. Okay, verwende das Funkgerät. Oder müssen wir warten? Na, das kann man aber auch nicht vorstellen. Wieso ruckelt denn das Spiel jetzt so bitte? Wir werden da mal schnell ein bissel was abladen, das ist, Alter. Das ist, Alter. Alter ist das, Alter. Ja, aber was soll ich ablegen? Warte mal. Ja, jetzt erst einmal umschauen, was da für Funkgeräte sind. So, ich sieh nämlich keins. Und vor allem ist da arschfinster. Wie in der Bärenarsch-Kommune. So. Da haben wir viel dazu gekriegt. Okay, das können wir da lassen, das ist kaputt. Was leg ich denn dabei noch an? Die Bügelsäge. So, jetzt werden wir mal schauen, wo dieses verblödete Funkgerät umetum lanzelt. Well, this stuff will come in handy. Sicher. Yep, the radio's sure dead. Well, that trip was a waste. I should get some shut-eye. Strike off for the mine Father Tom mentioned in the morning. It's time to say bye to Pleasant Valley. The radio. It's working. Damn. Why can't I get anything? Come in. This is Percy Vance Mills. Hello? Come in. Hello? Can anyone hear me? Is this the radio station at Perseverance Mills? Can you hear me? We need help. There's some kind of quarantine situation. Hello? Mackenzie. What do you mean, quarantine? Mackenzie, is that you? Is there a doctor with you? We need a doctor or medical assistance, anything. I can hear him, but he can't hear me. We're cut off. You're alive. Damn, Mackenzie. You're alive. And on your way to Perseverance Mills. I've got to get there. Electricity. Must be reacting to the lights in the sky. What is it, Molly? We have a lot in common, you and I. How's that? We both left our men behind. We both like to be alone. We're both hiding from our pasts. I don't know what you mean. Yes, you do. I didn't kill him, you know. I wanted to. So many times. I just never had the courage. And as bad as it got at times, at least I wouldn't be alone. Being alone would be worse. That's what I told myself. I don't judge you, Molly. I didn't kill him, but I may as well have. I watched while the wolves surrounded him. I knew what was coming. I had a rifle in my hands. I could have helped them. Molly. It all happened in slow motion, you know, like a ballet. They were so quiet and confident, like there was no other way it could end. And I just stood there, frozen. He was yelling at me to shoot, but I couldn't. They circled. And then they were on him. Like a force of nature. Mel, why are you telling me this? Because it's important for someone to know. For someone to know what? That I don't regret it. Not for a second. The convict, outside with the arrows in his back. Is that your handiwork too? Yeah. They're all gonna pay now, Astrid. Who are? All of them. We've been in the background, in the shadows, invisible, overlooked for too long. Uh-uh, not anymore. I'm not sure revenge is the answer, Molly. Maybe not. But it'll do for now. Feels good to be on this side of the hunt. So I'm making up for lost time. Take care of yourself, Doctor. You too, Molly. Tell me one last thing. Your pilot, the one you left behind, he one of the good ones? Yes, he is. But things are complicated between us. Let's just say I wouldn't want to find him with an arrow in his back. Then I hope to never meet him. It's been good talking with you, Astrid. For a little while, you took the loneliness away. I hope you find what you're looking for. I hope you can help those people up in Perseverance Mills and find some peace for yourself. Thank you, Molly. I hope you can find some peace, too. Okay, jetzt hammer des aa hinter uns bracht. Schusswaffenset, Putzset, Entschuldigung. Mir werren uns jetzt awwer trotzdem nochmol 2, 3 Stunden hieschmeißen. Ich hoff, dass der Sturm dann vorbei is. Der würde nämlich die ganze Geschichte e bissel erleichtern. Und e bissel was müssen mer sowieso dalassen. Ich kann jetzt net alles mitsahen. Getting a bit thirsty. Da bitte, Maus, dann trink e bissel was. Des kleine Luder. Also empfindt sich ja do noch was für en Wurdel, des war klar. Sie is ja der gleich, wie sagt ma? Sie is ja der gleich sture Bock wie er. Geil. Schön langsam löst sich der Sturm auf. Okay. Wenigstens hat der Sturm jetzt aufgehört. Das is so erfrischend. Aha. Also da drüben liegt der Gefangene. Da liegen Revolverhülsen, also du kannst da schon ungefähr ausmalen, was da passiert is. Come on. Wir werden wieder zurück zur Scheune spazieren. Zurück zur Scheune. Dann wieder was vorbereiten und dann Abmarsch zur Mine. Wart. Wir werden dort zurück marschieren zu Mollys Scheune. I need to find some place to escape this cold. Mädel, ich bin jetzt froh, dass der Sturm einmal vorbei ist. Bitte quäl mich net. Frau Astrid. Damn, I'm freezing. Ich weiß, dass du frierst. Ich sieh's da an, Mädel. Warte mal. Ich muss da kurz speichern. Aber wann wir erst 70 % haben vor der Geschichte, wie lang geht denn das noch bitte? Das kann ja nimmer so lang sein, oder? Oder müssen wir uns wieder mit einem Bären prügeln? Naja. Bitte sag net, dass wir uns wieder mit einem Bären prügeln müssen, weil dann krieg ich einen Blutrausch. Warte mal. Weil jetzt ist jeder Meter ist verschwendet, den wir unnütz gängen. Boah, das Spiel macht mich fertig. Ich sag's euch, das Spiel macht mich fertig. Achso, wir haben kein... Wo haben wir... Ich bin so ein Vollidiot. Wir treiben mit aufs Trott, was ich jetzt oben liegen lassen hab. Zunder und alles. Warte mal, vielleicht können wir improvisieren. Gewand. Ja, ich hab jetzt alles zum da oben liegen lassen. Ich bin so oberschlau. Ja. Wie machen wir das jetzt da? Kein Zunder. Fuck! Können wir uns da draußen einen Zunder suchen? Ich tu jetzt einmal da speichern. If I don't warm up soon. Ja, aber jetzt laufen wir aa nimmer zurück uffie zu dem depperten Turm. Eher verbring ich da jetzt noch irgendwo a Nacht. Aber das mit dem Zunder kotzt mir jetzt am meisten an. Ja, is egal. Wir werden das schon irgendwie schaffen. Das ganze Brennholz, alles oben liegen lassen. Ich bin so deppert. Naja. Ah. Also mir sind aber zum Helfen. Nö. So. Dann mal neu laden. Führt Episode 4 die zwei wieder zusammen? Ich wünsch mir's. Schleicht die. Oder kommt da gleich wieder a komisches Dingensbums? Weg zur Mine. Ja, alles unsere Hülsen. Danke. So, wo is die Mine? Die is da herunten. Wow. Ich bin entsetzt. Schleich di. Scheiße! Ja, ich weiß. Gib einen Frieden. Schleich di! Du a! Gehn mer da nochmal eini? Ja. Wir dürfen uns da nochmal ausrosten. Is des schee. Ah, dass ich des alles nochmal sieh. Gut. So, wir werden da jetzt nochmal e kleine Pause machen. Ah ja, Schlafsack. Wir werden da jetzt nochmal e kleine Pause machen. Und danach, in der nächsten Ausgabe, geht's in die Mine. Da is der Schlafsack, den hab ich gesucht. Ah, Sicherheit. Die Mine is da hinten. Und dann geht's ab ins Finale. Ins Finale von Episode 3. Und ehrlich gesagt, ich bin schon neugierig auf Episode 4. Wirklich. Ah. Steigt auf alle Leichen um und um. Ah! Garn. Boah. Trinken, komm. Wisst's was? Scheiß drauf, wir werden's erhitzen. Trinken. Warte mal. Betritt die Mine und verlasse das idyllische Tal. Sobald du die Mine betrittst, kannst du nicht mehr ins idyllische Tal zurückkehren. Okay. Naja. Es schaut net schlecht aus um unser Astrid. Aber schlecht kann da dabei werden. Das is halt, wie immer, wie du das sehen willst, gell? Sehr gut. Legen wir uns nochmal hin. Für 6, für 7, ja, 7 Stunden. Wahnsinn, ich hätt mir net gedacht, dass mich das Spiel so fasziniert. Gut, und das nächste Mal, ich werd jetzt da noch eine kleine Pause machen. Und dann geht's ab in Richtung Mine. Entschuldigung für die letzten chaotischen 2 Stunden oder so, keine Ahnung. Und wennst Spaß dran gehabt hast, bei mir ist alles ein bissel anders, ein bissel chaotischer. Ja. Bis zum nächsten Mal dann. Baba.